Interloper. Your presence blights. You disease. Eindringling, deine Anwesenheit verdirbt. Du verseuchst, deine Gedanken erzittern, wirbeln die Luft um dich herum, stürzen durch deinen Geist. Interloper. Eindringling, einer der Tentakel greift schwach nach dir, bevor er kraftlos vor deine Füße fällt. Ich habe dich vom Fionleck befreit, lass es gut sein. Gib auf, ich werde Gnade walten lassen. Es ist doch sicher noch nicht zu spät, um uns zu verständigen. Wir haben einander so viel zu bieten, es wird Zeit, ihm ein Ende zu setzen. Du bist erledigt. Ich habe dich vom Fionleck befreit, lass es gut sein. You succeed. Only in prolonging your own suffering. Du wirst dadurch nur dein eigenes Leiden verlängern, deine Unwissenheit. Your master would see us blinded and mindless for knowing too much. Dein Meister wird uns blenden und unsere Sinne berauben, weil wir zu viel wissen. That is our choice to make, fiend, not yours. Das ist unsere Entscheidung, Gunnhold, nicht deine. Purify everything in its place. Reinigung, alles an seinem Ort. Die Tentakel des Wesens zucken und du kannst sie jetzt hinspüren, die zwischen ihr und der Muskulatur um dich herum fließt. Und dann spürst du etwas anderes, etwas tief im Auge des Dinges. Etwas, das alles Licht absorbiert, alles Leben, alles Wissen und alle Einsicht, das dich absorbiert. Die feuchte, stinkende Luft im Herzen entweicht, als wäre sie aus dem Raum gepumpt worden. Damit verschwindet auch alles Licht und jedes Geräusch und du schwebst allein in der sich verdunkelnden Leere. Oh, hello. We didn't see you there. Oh, hallo. Wir haben dich nicht gesehen. Ach, hi, Vale. The stars across the night sky. The darkness splits into 100 eyes of different shapes, sizes and colors. Wie Sterne am Nachthimmel erhellen die Dunkelheit tausende Augen in verschiedenen Formen, Größen und Farben. Wow. Whale. Ah, hi, Whale. Du siehst sehr seltsam aus. We recognize you, Barrett's Herald, if we're not mistaken. Wir erkennen dich, der Herold von Berath, wenn wir uns nicht täuschen. Ihre Stimmen hallen um dich herum, hüllen dich ein. Ja. Now, Herold, no one likes a forthright kiff. Aber, Herold, niemand mag unverblümte Gestandene. It's strange, though. We find that we were just not thinking about you for the first time in, well, in some time. Aber es ist seltsam. Wir stellen fest, dass wir zum ersten Mal seit langem nicht an dich gedacht haben. Die Augen betrachten dich neugierig. Ihr Blick klebt an deiner Haut. Where exactly might you be? Wo genau bist du? Ich habe deinen Titan entdeckt. Ich musste einem Zauberer namens Fionleck hineinfolgen. Ich scheine in deinem fleischigen Körper im Keller deiner Bibliothek zu sein, begraben unter deiner toten Insel. Das Übliche. Ich bin in dir, tief in dir. Stell dich nicht dumm, du weißt haargenau, wo ich bin. Nehmen wir mal die Eins. Oh, that does not seem at all correct. Oh, das kann nicht stimmen. We are quite certain, or fairly certain at least. Moderately certain, certainly, that we killed our terrestrial body just as we promised we would. Wir sind uns sehr sicher, oder zumindest ziemlich sicher, auf jeden Fall einigermaßen sicher, dass wir unseren irdischen Körper getötet haben, wie wir es versprochen haben. Not that we're above the occasional bent truth. Nicht, dass wir nicht. Na. Nicht, dass wir nicht manchmal die Wahrheit zurechtbiegen würden. But we don't recall not killing our body. And that really seems the sort of thing that we'd remember. Aber wir können uns nicht daran erinnern, unseren Körper nicht getötet zu haben. Und an so etwas müsste man sich doch eigentlich erinnern. Anscheinend drückt dich deine Erinnerung. Kannst du dich erinnern, wie du mich gebeten hast, die Schriftrolle vor deinen Anhängern zu verstecken, damit sie sich bei der Suche danach mehr anstrengen müssen? Hier unten hat alles Augen, Vale, außer die Leute, denen du die Augen gestohlen hast. Erinnere dich an eine Anlage voller Lügen und Experimente an Gestandenen auf einer verlassenen Insel im Todesfeuer begraben zu haben? Was du hier angerichtet hast, was du mit diesen Leuten gemacht hast, die Informationen, die du versteckt oder verdreht hast, es ist alles so schrecklich. Nehmen wir mal die zwei. Indeed. Oh ja, aber jetzt Augen tanzen glücklich. And then you went and gave it to those poor unfortunates anyway. Und dann musstest du sie diesen armen Narren trotzdem geben. Ich habe sie, glaube ich, trotzdem gegeben. Ja, stimmt, ich habe sie ihnen gegeben. Have you missed your scrolls yet?
Hast du unsere Schriftrollen bereits vermisst? We were discussing our body and your preposterous claim to lurk within it. Aber wir sprachen über unseren Körper und deine absurde Behauptung, dass du in ihm wärst. Erinnerst du dich an eine Anlage voller Lügenexperimente und an Gestandenen auf einer verlassenen Insel im Todesfeuer begraben zu haben? Nehmen wir mal das. Ganz und gar nicht. Allerdings hört sich das durchaus wie etwas an, das wir tun würden. We wonder if the Lady of Lament may be having a spot of fun with us. Dame der Wehklage. Göttin der Ozeane. Okay. Wir fragen uns, ob sich die Dame der Wehklage nicht einen Scherz mit uns erlaubt. Die Augen drehen sich gemeinsam und kreisen einander in einem müden Wirbel. Wir hätten nicht gedacht, dass der alte Fisch es in sich hat. Glaubst du wirklich, dass Ondra dafür verantwortlich sein könnte? Ich habe kein Anzeichen von Ondras Einfluss in dem verschleierten Hang gesehen. Das klingt doch nach ihr, oder nicht? Versuche dich zu konzentrieren, Vale. Nehmen wir mal die zwei. Absence of evidence provides no evidence of absence. Die Abwesenheit eines Beweises ist kein Beweis für eine Abwesenheit. Ja. No, this hardly seems her style. We suspect she'd have simply sent this place to the bottom of the sea. Nein, das scheint nicht ihr Stil zu sein. Sie hätte diesen Ort vermutlich einfach auf dem Meeresboden versenkt. Die Augen bleiben mehr oder weniger regungslos. Du hast ihre Aufmerksamkeit wieder. Perhaps though, no, surely not. But what if? Well, it certainly would delight us. Aber vielleicht, nein, bestimmt nicht. Aber was wenn doch? Tja, das würde uns mit Sicherheit erfreuen. Ja? Perhaps, dear Harold, we hid our body from ourselves. Vielleicht, mein lieber Herold, haben wir unseren Körper vor uns selbst versteckt. Vale lacht über diese Enthüllung, die Augen tanzen aufgeregt. How terribly perverse of us. Wie schrecklich pervers von uns. And thoroughly irresponsible. When we hide something from ourselves, we hide it from the world. Und gänzlich unverantwortlich. Wenn wir etwas vor uns selbst verbergen, verbergen wir es vor der ganzen Welt. The world forgets about it. It forgets about itself. Die Welt vergisst es. Die Welt vergisst sich selbst. Die Augen fokussieren sich regungslos, jede Facette und Pupille auf dich gerichtet. And how are you feeling, dear Harold of Barath? Und wie geht es dir, mein lieber Harold von Barath? Ich habe mich nicht vergessen, wenn du danach fragst. Ich fühle mich klebrig. Mir gefällt es ganz gut in deinen Innereien. Ich habe mir schon überlegt, ob ich mich hier nicht niederlassen soll. Vielleicht eine Kneipe aufmachen. Geht dich gar nichts an, wie ich mich fühle. Ich bin dessen langsam müde, Wayne. Ich nehme mal die drei, das passt so schön. Ticklish? Das klingt, als könnte es kitzeln. But now we're left with a conundrum. What to do? What to do with this overgrown sack of me? Aber jetzt haben wir ein Rätsel zu lösen. Was sollen wir bloß mit meiner übergroßen Hülle anfangen? Dein Körper hat bereits eine Insel zerstört. Lass ihn wieder einschlafen, bevor er noch etwas kaputt macht. Lass deinen Körper sterben, wie auch die anderen Götter. Maura wollte deinen Körper gegen Iotas wenden. Wärst du bereit, gegen die Dämonensterne zu kämpfen? Kennst du meinen Freund Konzelau? Der bräuchte einen Körper. Oh ja, genau. Wir lassen Konzelau den Wales Titanenkörper auf die Welt los. Da ist mir Iotas lieber. Nein, eigentlich sollte der Körper sterben. That's so charmingly naive, Harold. You don't truly believe that, do you? Wie charmant naiv, Harold. Das glaubst du nicht wirklich, oder? No, we think we'll simply forget about it again. That seemed to be working well enough. Nein, wir denken, wir werden es einfach nochmal vergessen. Das schien ganz gut zu funktionieren. Was? Du wolltest trotzdem eben nur machen, worauf du gerade Lust hast, Fein, dann kehre ich hier zurück. Als die Titans längst aktiv waren, haben sie Iora beinahe zerstört. Überlege, wie gefährlich es wäre, wenn einer wie Iotas die Kontrolle über deinen Körper übernehmen würde. Wells eyes look among one another, exchanging thoughtful glances. Wells Augen sehen sich gegenseitig an und tauschen nachdenkliche Blicke aus. Yes, but how often does history repeat itself? Viel zu oft. Ja, aber wie oft wiederholt sich die Geschichte also viel zu oft? Don't answer that. Ach, antworte lieber nicht darauf. We did rather make a mess of things, didn't we?
Da haben wir ein ganz schönes Chaos angerichtet, nicht wahr? Andra did rather. And Abidan. Wurga helped. And don't get us started on Remergun. Then there's the whole Aethys affair. Oder besser gesagt, Andra und Abidan, wo die Karte geholfen und drüber gerade wollen wir gar nicht erst anfangen. Da ist dann noch die ganze Sache mit Iotas, dich räuspern. The Oracle, through whom you commune with us, serves as the body's brain, so to speak. Slay it when you return, and all will unfold as you dictated. Das Orakel, durch das du mit uns kommunizierst, die ist dem Körper gewissermaßen das Gehirn. Töte es, wenn du zurückkehrst, und alles wird sich nach deinen Vorstellungen entwickeln. Wild's eyes close and are gone. Your stomach lurches as the ground disappears from under you. And with a sensation like a pop somewhere deep within the recesses of your mind, you plummet back into your physical body. The air cloys at your skin, humid and warm. Wales Augen schließen sich und sind weg. Dir dreht sich der Magen um, als der Boden unter dir verschwindet, und mit dem Gefühl, dass irgendwo in deinem Hinterkopf etwas platzt, kehrst du in deinen eigenen Körper zurück. Die feuchte und warme Luft klebt an deiner Haut. Das Orakel blinzelt dir zu, als solle es sich den Schlaf aus den vielen Augen reiben. Die Schmerzwellen scheinen nie nachgelassen zu haben. Du öffnest deine Hand und stellst fest, dass du ein warmes, pulsierendes Metallstück umklammerst. Anscheinend ein Andenken von Whale. Welcome back, Watcher. It is you, Ack. Willkommen zurück, Wächter. Du bist es doch, Ack. Ihre goldenen Augen mustern dich. Ich bin froh, dass du wohlbehalten zu uns zurückgekehrt bist. Er lächelt dich gequält an. The eyeball has been watching you this whole time. I think it winked at me. Das Auge hat dich die ganze Zeit beobachtet. Ich glaube, es hat mir zugezwinkert. Dachte schon daran, es ins Auge zu stechen, während du dein Nickerchen gehalten hast. Aber dann dachte ich, wenn du da drin bist oder so. Du hast mit dem verschleierten Hallen kommuniziert. Du hast mit dem Verschleierten kommuniziert. Das Orakel töten. Es tut mir leid, aber du musst sterben. Es ist der einzige Weg. Dein Lieblingsgott hat mir aufgetragen, dich in Stücke zu hacken, Auge. Es ohne Vorwarnung töten. Wir gehen jetzt. Nehmen wir mal die Eins. Ich weigere mich. Du zückst deine Waffe, ziehst mitten ins Auge des Orakels und drückst auf. Ring der verkrampften Muskeln. 10% Chance bei einem erzielten Treffer mit einer Waffe. 10 Sekunden. Mhm. Okay. Hey, I got it. Oh, habe ich Mist gebaut, damit die Teile für das Teil zu kriegen? Ich sehe schon gar nicht, wo das Teil ist. Ja, ernsthaft. Habe ich das Teil einfach verloren? Ja, wem gebe ich den Ring? Na komm, gib mir eine Idee. Der hat nämlich sowieso ziemlich hohe Stats. Ja, so wie es aussieht, habe ich die Nebenquest mit dem Gegenstand verkackt. Mal kurz gucken. Ich habe jetzt hier einen Quicksave gemacht. Die oberen Eingeweide vor dem Showdown. Okay. Weil da sollte ich die Quest noch haben. Ich glaube, da stand, dass die Quest abgebrochen wurde, als ich runtergehüpft bin, weil ich die letzten beiden Teile wohl übersehen habe hier oben. Und ich dann wohl auch nicht mehr hier reinkomme, um sie zu holen. Hm?
Also ja, der Samen der Täuschung. Hier unten war ich bereits, da ist nur der Ausgang.